Gutt. Jetzt fragen, was wir jetzt genau machen. Nehmen wir, ich würde jetzt sagen, falls es jetzt zu ernst sein sollte, also dass ich jetzt mal wirklich fertig spiele, dann mal Ende machen, dann aber einfach so etwas Nachhinein mache, falls das überhaupt möglich ist. Klar, ich könnte es jetzt auch versuchen, aber falls es mit Level 99 so hart ist und jetzt so lange irgendwie umleveln, bis ich jetzt das Level habe, glaube ich eher nicht. Ich habe jetzt gespeichert. Ich könnte es wirklich mal testen. Ich habe irgendwie so das Gefühl, es gut, jetzt müsste ja irgendwo mal jetzt am Ende zugehen. Aber irgendwie, aber das ist ein bisschen komisch. Aber andererseits, wenn ich es durchgespielt habe, das jetzt noch zu machen, ist auch ein bisschen komisch. Ich kann es testen. Wenn ich es jetzt nicht schaffe, wird es ja zurückgesetzt irgendwann. Und ich mache jetzt gleich einmal. Schaffen wir nicht. Wir hören was furchteinflößendes Brüllen aus der verpfotenen Feldern. Hilf uns! Die verpfotenen Felder, was? Klingt nach Arbeit für uns. Ich hoffe, mein neuen Leben dauern ewig. Doch es sieht so aus, als ob die meisten Katzen es heutzutage nur noch bis zu ihrem achten schaffen. Wo liegt das Problem, Bauer? Wir hören immerzu das furchteinflößende Brüllen zu bestimmten Tageszeiten. Miau, achte auf die Zeit. Ihr solltet es jede Miaute hören können. Miau? Das schauen wir uns näher an. Ja, bin mir nicht sicher, ob mich das jetzt schon alle. Drachenblut. Vielleicht ist es auch Dracot und das deshalb ein Level 99 und die Ernstquest, wo ich irgendwie jetzt schon kann annehmen. Ahaha. Was? Obwohl, es ist eine Nebenquest. Ach, egal. Was in aller Welt? Jetzt geht's. Gefallene Drachenblüte und Drachengeister liegen hier und können nicht entkommen. Hier trug sich der Drachenkrieg zu. Ist diese Stimme ein Geist der Vergangenheit? Anscheinend müssen wir ein weiterer Zauber brechen. So könnt ihr ja schon mal. Hier sind zu viele Geister gefangen. Nichts wächst hier richtig. Dann muss ich eher aufpassen. Das ist mühsam. Aha. Ja, ich glaube, ich versuche mich hier zu konzentrieren. Ah, die andere Seite. Oh. Eines Tages erscheinen die Drachen plötzlich hier. Jeder hatte Angst. Ah, die blöde Falle von denen. Geh weg. Geh weg. Ja, wie lange lebt ihr noch? Glück sieht mein Leben aus ein bisschen. Der unten in der Trick. Etwas Großes kündigt sich an. Oh. Schlacht, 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 Schlacht. Ich muss zuerst aufräumen können. Kann ich auch weg und mich erst retten. Ach, die anderen sind einfach schlimmer als die Drachen wahrscheinlich. Shit. Ich friere schon mal gut. Ich würde jetzt noch gerne eine Falle stellen. Ich habe leider nicht wieder zu wenig Mana. Aua. Okay, müssen nicht frieren. Ja. Ja, tschüss. Komm, leg an. Wenn das jetzt Level 99 Quest ist, dann war's das. Nur ein anderes Drachenblut kann uns befreien. Es scheint so, als ob an diesem Zauberspruch viel mehr dran ist, als wir sehen. Fragen wir nochmal diesen Bauern. Ihr kommt gerade rechtzeitig. Wir wurden bald des nächsten Büllen hören können. Du solltest ein Nickerchen machen, Katzkollega. Ja. Was? Und das war's noch nicht? Ja, aber das ist jetzt irgendwie. Drachenblut. Hier herunter. Solange ich die Attacken kann machen, ist bis jetzt nur einfach. Die Drachen waren mächtig. Selbst mit uns Drachenblütern gab es noch immer Blutvergießen. Die sind einfach mehr. Dies sind die Geister der gefallenen Drachenblüter der Vergangenheit. Ah, die sind aber gab gut EP, also au, au, au. Hat sie noch nicht Level 99, ich hab das doch gut leveln, aber oh, das Level. Jo, als ob ich immer noch rum. Das Gute ist, dass ich immer Level 4 bin. Dadurch bekomme ich auch wieder volles Level. Als die Drachen einer nach dem anderen getötet wurden, wurde der Zauberspruch aktiviert. Die Kombination ist halt gefährlich. Ihr Zauberspruch hielt die Geister der gefallenen Drachenblüte hier gefangen. Wir können nicht weitergehen. Ich habe ein bisschen Bahn. Oh. Nächster Drache. Mach dich bereit. Au, au, au. Ah, Quatsch, Quatsch. Schlacht. Nein, auch schlecht. Komm. Und tschüss. Tschüss, habe ich gesagt. Muss jetzt alle Drachen nochmal machen oder wie oder was? Und Level up, ne? Doch nicht ganz. Bitte befreie uns aus diesem ewigen Gefängnis. Anscheinend müssen wir die Drachen besiegen, um die gefallenen Geister zu befreien. Lass uns zu diesem Bauern zurückgehen. Wir brauchen mehr Infos. Miau, dein Timing ist perfekt. Bald kommt das nächste. Bitte was? Ah, jetzt muss ich aber nicht alle Drachen hintereinander killen. Da hat die lieber die Quest doch noch gemacht. Drachenblut. Hier drüben, Katzkollege. Kein Mana. Ich hab. Auffüllen. Kann ich das machen? Kann ich das machen? Kann ich das machen? Die Katzen hier in der Gegend haben uns vergessen. Ich komme gleich wieder. Gut, kann ich das machen. Entschuldigung, war nur kurz einkaufen. Oh, alleine nur wegen denen muss ich dann nervt wieder. Au, au, au. Leute holen. Was die Viecher. Wir vergingen langsam und selbstvergessend. Wo dann Bild noch schnell auffüllen. Schon Level 75 übrigens. Habe ich gerne noch schnell nutzen mit. Positionieren. Doch jemand brachte die Drachen zurück. Dies ließ uns von neuem erwachen und machte den Zauber stärker. Und im nächsten Drachen, also. Und jetzt kommt's. Wieso wird Ara gezeigt? Also. Mama. Hau ab. Hau ab. Die sind schlimmer als der Drache selber. Drache ist nicht mal schlimm. Und macht den Arsch. Okay. Und jetzt, naja, langsam. Egal. So, komm. Nächste Drache down. Oh, hat jetzt nicht gedacht, dass. Oh, und Level up. 2 Level Ups. Ah, oha. Ja, das komme ich auch bald aufs 99. Die Freiheit ist nah. Problem ist, wenn ich es jetzt trotzdem nicht schaffen würde, oder irgendwie, dann ist ja alles nochmal machen. Ob die Levels würde ich behalten, glaube ich. Also von dem her. Befreie uns. Freiheit. Ja, die Stimme wird furchteinflößend. Mit dem Dreieck. Oh. Freiheit. Freiheit. Frechheit. Was? Oh. Verknallte Geister werden gewalttätig. Sie waren hier zu lange gefangen. Alle jetzt miteinander? Was geht ab? Links, rechts. Hier drüben. Es ist eine Ansammlung an all der Geister. Mach dich bereit, Katz, Kollega. Ja, angegriffen. Die Zauber. Ohne dir wär's happig. Sie hat nur etwas fallen gelassen. Okay. Miau, was? Die ganze harte Arbeit und wir bekommen das hier? Warte, es ist gerade etwas erschienen. Oh, das Bringer, Bringer, Bringer. Ja, aber ich habe jetzt gerade das andere Schwert bekommen, wo eh schon wieder besser ist. Es gibt noch mehr. Aha. Und der dort ist der einzige, der anzeigt vom Quest. Dings her. Die können gar nicht. Ist der Reihe. Moment, einen kurzen Moment. Wie gesagt, ich habe ja Drachenfluch bekommen, ja scheint der Beste zu sein. Aber jetzt habe ich noch der Todbringer, der heute das Lab aufgemacht. Hahaha. Das habe ich vorher eigentlich verloren. Champion-Rüstung, nice. Das könnte das Beste sein. Da schauen. Ja, mach ich ein bisschen zurück, aber ich glaube, der Rest ist okay. Machen wir. Und der Champion Helm. Okay. Dürfte der auch wieder besser sein. Wo bist du? Da. Wieder Magie zurück. Ich bin jetzt einfach auch nicht ganz so Fan, weil ich ja mehr jetzt mit der Magie angreife. Aber ja, aha, doch auch. Und der Retter. Oh, wieder irgendwie komisch. 66 Waffen oder Rüstungsitems und jetzt ein Erfolg kriegen. Ja, und der verbotene Felder scheinen jetzt friedlicher zu sein. Gute Arbeit, Katzkollege. Das war es sowas von wert. Ja, war es wert, aber nicht sowas von. Okay, Moment. Was ist mit dem Schwert jetzt wieder? Das da. Ja, eben. Und so. Geil. Gibt es eigentlich eine Waffe, die irgendwie jetzt mit dem Magie ein bisschen ausgleicht, aber nicht zu? Ja, okay, eigentlich muss ich ja schon die Drachen töten, Dinge so. Nein, das ist gerade nicht. Das ist einfach nicht so geil. Gut. Dann, aha, jetzt ist aber da oben rechts nochmal was aufgegangen. Level 99 Quest absolviert. Nice. Was irgendwie jetzt sehr nach letzt angefühlt hat. Sag ich jetzt nochmal. 69. Das Katztoffelrätsel. Habe ich das so gesehen oder geht das erst jetzt weiter? Hör auf, diese Katztoffeln anzubauen. Meine Kätzchen ist krank geworden, nachdem es sie roh gegessen hat. Doch es gibt noch mehr. Warnung, friss sie nicht roh, koch sie erst. Lass uns das Bauernkätzchen mal dazu fragen. Bauer, was soll das mit der Beschwerden auf der Tafel? Welche Beschwerden? Ach, die. Wuff. Ich meine, miau. Wo hast du die Kartoffeln gefunden? Deine Farm ist die einzige, die sie hat. Sie sind einfach gewachsen. Ich habe eine in Suppe getan und es schmeckte wufftastisch. Also was wollte ich sie mit anderen teilen? Wufftastisch? Wir nehmen eine mit, um sie zu prüfen. Was ist die so? Okay. Miau, das ist nicht Osmos aus Tatzenstadt? Pos, was machst du hier? Hallo, ich richte hier ein Labor ein. Perfekt. Kannst du diese Kartoffel auf ihre Herkunft überprüfen? Ja. Faszinierend. Ich beeile mich. Wie wär's, wenn wir die Kätzchen hier fragen, ob sie etwas gesehen haben? Ja, zuerst wieder begangen. Nochmal speichern. Bauer! Gibt's Neuigkeiten vom Katztoffelbauernhof? Ja, und dort sind viele was? Grabegeräusche zu hören. Wer auch immer dort lebt, liebt das Graben. Bauer, weißt du etwas über den Kartoffelbauernhof? Ich glaube, dass die Vorräte immer nur nachts geliefert werden. So miauzend verdächtig, wenn du mich fragst. Und hier war er mal zu Besuch und hat dabei stark gesabbert. Wie stark. Was verbirgt dieser Bauer? Warum ist die Musik? Bauern, wisst. Miau, wir haben von dir gehört und ja, wir hören verrückte Geräusche. Manchmal wie Wuff Wuff oder Bell Bell. Wuff Wuff Wuff. Post, Wahnsinn, du bist echt schnell. Oh, diese Kartoffeln benötigt eine bestimmte Art Erde, die in Veligrad nicht zu finden ist. Sie stammt aus dem Lupusreich? Nicht diese Hunde. Fellknollen, Katztoffeln sind gefährlich für uns, nicht? Nur wenn sie roh gefressen werden. Wir sollten hier keinen Ärger anzetteln. Wir haben einen so gefährdeten Waffenstillstand mit ihnen. Wir wollten doch keinen weiteren Krieg. Wir gehen zum Bauern hin und werden ihn zur Rede stellen. Okay. Gespeichert ist eigentlich. Warte eine Miauzminute. Schau. Okay. Schwimm, mein kleines Schwimm. Aua. Tschüss. Ach, nicht schon irgendein Drache. Immer aufpassen, auch wenn ich vorher 90 Drachen gekillt habe. Also 99. Nächste Drache. Noch erstmal das sind noch 79. Was? Aua. Immer auf dem Start. Der Bauer ist weg. Hat er versucht, mit diesem Monster seine Spuren zu verwischen? Eingegraben oder nur noch Kopf? Schau, es ist ein falscher Katzenkopf. Den hat er getragen, um seine Identität zu verbergen. Und da ist noch eine Mitteilung. Neugier ist der Katze tot. Wuff, wuff. Wir werden nur dann auftauchen, falls Cat Quests beliebt genug wird. Wuff. Oh. Oh. Ein kleiner Taster für den zweiten Teil. Warte, hier ist noch etwas Zurückgelassenes. Ja gut. Wir sollten diese Hunde besser im Auge behalten, für den Fall, dass sie zurückkommen. Oh. Oh, nice. Wirklich nice ist gut. Kleine Taser zum zweiten Teil. Natürlich mittlerweile gibt es jetzt auch schon den nächsten dritten Teil. Also vielleicht ist es sogar schon draussen, wenn ihr das Video schaut. Kommt drauf an, wenn ich es hochlade. Also hochgeladen habe. Ja. Wird schon der dritte Teil geben. Anscheinend beliebter, als sie vielleicht sogar gedacht haben. Was heißt gekriegt? Ah, der da. Ja, es gleicht jetzt wieder mit Magie aus, dafür mit dem Schild ein bisschen weniger. Auch nicht schlecht, aber eben so. Aber jetzt ist wieder die Hauptquest, Quest, Quest, Quest. Ah, einmal schnell da wieder rein, weil wir wieder einiges an Stutz haben. Das wird noch gerne noch ganz so besser. Wird jetzt Max sein. Oder noch nicht? Doch, eben Max. Und den Lotto mehr. Das ist wirklich gut. Mittlerweile gut. Sogar da habe ich fast Habe ich ihn jetzt gemaxt. Let's go. Der Frostzauber muss ich schauen. Katzenfall ist jetzt auch gemaxt. Was heißt das eigentlich jetzt so? Es zeigt nicht da genau, was das heißt, halt nur 195 LP. Für das es gemaxt ist, sehr wenig. Katzenfalle. Ja, hey. Ach, schade, das muss man jetzt wohl sehen eher. Aber hey, schon mal. Ja, da habe ich als Erstes noch oft gebraucht, mittlerweile nicht mehr so. Frosthatze, mit der zusammen habe ich jetzt oft, brauche ich ja jetzt mehr. Was halt in Kombination viel besser ist. Könnte sie gerne wirklich noch mitnehmen. Was ich, glaube, nicht denke, dass, also, wie gesagt, Instant Schaden ist, glaube ich, auch besser. Der Eingefrier-Effekt oder so ist also nicht wirklich anders. Der gerade sofort Schaden gemacht. Aber besser. Schicht. Nein. Das war jetzt blöd.